Ein ganz kleiner Werbeblock am Anfang. Jetzt diese Woche sind meine Auslegungen zum 1. Korintherbrief zu Ende gegangen in bibletunes.de und ich habe mir sehr viel Zeit genommen für das 15. Kapitel. 5 Podcasts, je etwa so 8 bis 12 Minuten und das wäre vielleicht gar nicht mal so schlecht, so in der Osterzeit sich die mal anzuhören, ab Episode 46, wo ich wirklich hineingehe in dieses Kapitel über die Auferstehung und einfach mal versuche zu erklären, warum die Auferstehung eben so grundlegend wichtig ist und warum wir uns verabschieden müssen von dem Gedanken, dass es irgendein Weiterexistieren nach dem Tod gibt. Nein, sagt Paulus, Auferstehung des Leibes. Das ist das Gelbe vom Ei. Okay, verzeiht mir diesen Werbeblock, jetzt geht's los. Ihr seht auf dem Bildschirm dieses Bild, das meine Frau vor einiger Zeit mal gemalt hat. Da steht dieses Kreuz da links unten, The Long Run. Wenn man sich dann mit dem Gekreuzigten identifiziert hat und von Jesus den Rucksack bekommen hat zum Umhängen, in dem alles drin ist, was wir brauchen, dann geht's los und dann ist es wirklich ein langer, langer Weg. Bei mir geht er jetzt nicht 40 Kilometer, aber immerhin schon 52 Jahre. Und eventuell habe ich sogar noch 20 Jahre vor mir, statistisch gesehen. Es ist ein langer Weg. Und es geht darum, dass wir während dieses langen Lebens genau auf diesem Weg bleiben, bis wir wirklich ankommen. Unser Leben ist ein Marathon mit einem Ziel. Und der Vers aus Hebräer 12, diese ersten Verse passen wirklich sehr, sehr gut dazu. Hier wird uns einfach mal grundsätzlich vorgeschlagen, was wir tun sollen. Wir sind also von einer großen Schar von Zeugen umgeben. Auch Pascal Durand ist ein Zeuge geworden, der uns von drüben zuwinkt und der es geschafft hat. Deren Leben uns zeigt, dass es durch den Glauben möglich ist, den uns aufgetragenen Kampf zu bestehen. Deshalb wollen auch wir, wie Läufer bei einem Wettkampf, mit aller Ausdauer dem Ziel entgegenlaufen. Darum geht es heute. Mit aller Ausdauer dem Ziel entgegenlaufen. Wir wollen alles ablegen, was uns beim Laufen hindert, uns von der Sünde trennen, die uns so leicht gefangen nimmt und unseren Blick auf Jesus richten, den Wegbereiter des Glaubens, der uns ans Ziel vorausgegangen ist. Wenn ihr also in der Gefahr steht, müde zu werden, und das kommt einfach vor, diese Müdigkeit, dann denkt an Jesus. Wie sehr wurde er von sündigen Menschen angefeindet und wie geduldig hat er alles ertragen. Wenn ihr euch das vor Augen haltet, werdet ihr nicht den Mut verlieren. Und so ist mein Hauptgedanke für heute, für diese Botschaft, gleich wie der Weg sich anfühlt, gleich wie weit es noch sein mag, lauf weiter dem Ziel entgegen, mit Jesus vor dir, mit Jesus neben dir und mit Jesus am Ziel. Es ist wirklich ein dreifacher Jesus, der neben uns ist, uns anspornt, der vor uns ist, uns vorangeht und der da ganz hinten am Ziel auf uns wartet, um uns endgültig in die Arme zu schließen. Es ist allerdings nun so, dass dieser Lebensmarathon nicht so schön immer die gleiche Strecke auf einer Rennbahn ist mit ihren 400 Metern, sondern es ist eine äußerst vielfältige Strecke. Es ist wirklich ein Crossing mit den unterschiedlichsten Streckenabschnitten und manche sind leicht, manche sind sehr schwierig und manche sind sogar unmöglich und dann gibt es auch noch die letzte Strecke. Aber die Botschaft ist, lauf einfach weiter, egal was da kommt, egal wie die Strecke ist. Es kommt nicht darauf an, wie der Weg aussieht, sondern wohin er führt. Es gibt ein sehr schönes Buch, was in Amerika geschrieben wurde und auch auf Deutsch übersetzt wurde, von Jonathan Cahn, The Book of Mysteries. Ein Andachtsbuch, wo ein Lehrer mit seinem Schüler in Israel unterwegs ist und ihm immer wieder ganz spezielle persönliche Lektionen erteilt, der Lehrer und sein Schüler.
Und da möchte ich jetzt gerne mal einen Ausschnitt vorlesen. Wir wanderten einen Pfad in der Wildnis entlang, der zu Zeiten steinig und gewunden verlief und an einigen Punkten geradezu tückische Abschnitte aufwies. Dann wurde er wieder weiter, flacher, leichter und schöner, zum Beispiel, wenn er Ebenen oder Täler durchquerte. An einem Punkt blieb der Lehrer stehen und fragte mich: Wie würdest du diesen Weg nennen? Der felsige Weg. Etwas später, als das Gelände sich änderte, fragte er wieder: Und wie würdest du ihn nun nennen? Ja, den sandigen Weg. Dieses Frage- und Antwortespiel wiederholte sich jedes Mal, wenn das Gelände sich stärker veränderte. Es gab wirklich keinen Mangel an Benennung. Der gewundene Weg, der offene Weg, der Talweg, der gefährliche Weg, der dunkle Weg und so weiter. Schließlich erreichten wir unser Ziel, ließen uns nieder und begannen eine tiefe Unterhaltung. Jedes Mal, als ich dich fragte, wie du die Straße nennen würdest, sagte der Lehrer, hast du einen Namen gewählt, der besagt, wie die Straße aussah oder wie sie sich angefühlt hat. Und es stimmt, viele Straßen und Wege werden in dieser Weise benannt. Aber im Heiligen Land ist das anders. Die berühmtesten Wege in Zion sind nicht danach benannt, wie sie aussehen oder sich anfühlen, auch nicht nach ihrem Zustand. Stattdessen haben sie solche Namen wie Straße nach Bethlehem, Damaskusstraße, Emmausweg oder Jerichostraße. Ach so, die bekanntesten Straßen Zions werden nach Plätzen benannt. Nicht nur nach Plätzen, sondern nach Zielen, nach Bestimmungen. Ihre Namen kommen nicht von ihrem Aussehen, sondern davon, wohin sie dich führen. Das ist das Geheimnis der Straßen Zions, sagte der Lehrer. Auch bei der Reise deines Lebens wirst du die Straße zu Zeiten steinig finden, dann wieder glatt, schwerer, härter, gefährlicher, erfreulicher, unerträglich. Aber du darfst nie den Fehler machen, deinen Lebensweg danach zu beurteilen, wie er aussieht oder wie er sich anfühlt. Ein angenehmer Weg kann auf einen Abgrund zuführen und ein schwieriger und felsiger Weg zur heiligen Stadt. Ein netter Pfad kann in die Hölle führen und ein unangenehmer zu einem Ort des Segens und zum ewigen Leben. Schaue immer auf das Ende deines Weges, wohin er dich führt. Wenn du auf dem richtigen Weg bist, lass dich durch das Gelände nicht entmutigen, gib niemals auf, kämpfe dich durch, arbeite dich vorwärts zu deinem Ziel. Was zählt, sind Ausgang und Ende. Und jetzt müssen wir aber als nächstes natürlich die Frage stellen, ja, wie sieht denn dieses Ziel aus? Was wartet denn da auf uns? Wohin führt unser Weg? Ich lese einen wunderschönen Text aus dem 1. Petrusbrief vor, im 1. Kapitel. Wir haben jetzt eine sichere Hoffnung, die Aussicht auf ein unvergängliches und makelloses Erbe, das nie seinen Wert verlieren wird. Das ist nicht schlecht, oder? Unvergängliches und makelloses Erbe, das nie seinen Wert verlieren wird. Gott hält es im Himmel für euch bereit. Ihr habt also allen Grund, euch zu freuen und zu jubeln, auch wenn ihr jetzt nach Gottes Plan für eine kurze Zeit Prüfung verschiedenster Art durchmachen müsst und manches Schwere erleidet. Denn diese Prüfungen geben euch Gelegenheit, euch in eurem Glauben zu bewähren. Genauso wie das vergängliche Gold im Feuer des Schmelzofens gereinigt wird, muss auch euer Glaube, der ja unvergleichlich viel wertvoller ist, auf seine Echtheit geprüft werden. Und wenn dann Jesus Christus in seiner Herrlichkeit erscheint, wird eure Standhaftigkeit euch Lob, Ruhm und Ehre einbringen. Schöne Aufzählung. Es wartet die Erscheinung unseres Herrn Jesus Christus. Er erscheint, das bedeutet, er wird sichtbar, er wird fühlbar. Wir werden ihn spüren, tasten, sehen, hören, ihm in die Augen schauen. Aber gleichzeitig ist das verbunden mit einem unvergänglichen und makellosen Erbe, das im Himmel aufbewahrt ist für uns. Da wartet also noch eine Menge drumherum. Es ist ein großartiges Paket.
Und schließlich auch noch Lob, Ruhm und Ehre. Das ist ja auch nicht schlecht, oder? Auch das wird uns versprochen. Und das ist in sich überhaupt nichts Schlechtes, sondern es wartet auf uns. Lob, Ruhm und Ehre. Und dann gibt es noch dieses berühmte Wort in der Offenbarung, unsere Jahreslosung von 2026. Siehe, ich mache alles neu. Alles neu. Und wenn wir das mit der Stelle von Petrus verbinden, bedeutet das, alles wird erneuert, alles wird transformiert, alles wird verwandelt, alles wird unvergänglich, makellos und alles wird nie mehr seinen Wert verlieren und alles wird durchzogen und durchdrungen und gefüllt mit unserem Herrn Jesus Christus. Und das ist einfach ein großartiges Ziel, ein all-inclusive Package. Unser Herz, unser Innenleben, unser Unterbewusstsein, unser Körper, unsere Gottesbeziehung, unser Wohnort, die Erde, auf der wir leben, der Himmel, den wir anschauen, unsere Tätigkeiten, unser Beruf, unsere Kreativität, unsere Familien, alles wird von Gott durchdrungen, alles wird wunderbar sein, schön sein und bleiben und nie vergehen. Aber wir sind noch nicht dort. Wir müssen dorthin laufen mit unseren Füßen. Und jetzt stelle ich euch einige der Strecken vor, die da auf uns warten und die einige von euch auch schon hinter sich haben. Ich beginne mal mit der unmöglichen Strecke. Die Strecke, die man eigentlich gar nicht schaffen kann. Es ist einfach unmöglich. Als Mose den Auftrag bekommen hat, das Volk Israel aus Ägypten herauszuführen, war genau das seine Reaktion. Unmöglich. Das ist etwas, was nicht zu schaffen ist. Auf gar keinen Fall. Nimm dir jemand anders. Und Gott sagt, nein, du wirst diese Strecke laufen. Die unmögliche Strecke. Und dann kamen sie da an das Rote Meer. Der Pharao hinter ihnen mit seinem ganzen Heer. Das Meer vor ihnen. Und dann Hunderttausende von Alten und Jungen und Frauen und Kindern. Unmöglich. Unmöglich. Aber wir wissen, Gott hat es möglich gemacht. Es ging ein Weg da durch. Und das kann so mancher von uns bezeugen, die eine unmögliche Strecke hinter sich haben. Und es ist doch irgendwie gegangen. Ich weiß nicht wie, aber es ist tatsächlich gegangen. Es ist beim Marathon ja so, dass es diese berühmte Wand gibt. Man läuft wie gegen eine Wand. Irgendwann auf diesen 40 Kilometern kommt diese Wand. Man nennt das auch, der Mann mit dem Hammer kommt. Physiologisch ist es so, dass die Energiereserven in den Glykogenspeichern aufgebraucht sind. Jetzt muss die Energie anders gewonnen werden aus den Fettzellen. Und diese Umstellung kann sich geradezu fürchterlich anfühlen. Es gibt einen drastischen Ermüdungsschub, schwere Gefühl in den Beinen, Gelenkschmerzen, Unwohlsein. Und ein Läufer schildert die Begegnung mit dem Mann mit dem Hammer so: Wie wenn jemand den Stecker zieht. Wie wenn sie plötzlich auf klebrigem Teer laufen. Wie wenn die Laufschuhe plötzlich 10-mal schwerer wären. Wie in diesem Albtraum, in dem man läuft und läuft und läuft, aber einfach nicht vorwärts kommt. Wie wenn sich jeder Kilometer von Kilometer zu Kilometer verdoppelt. Man mag einfach nicht mehr, man kann nicht mehr. So fühlt es sich an. Da ist nur noch dieser Schrei, wie soll ich das denn schaffen? Läufer berichten aber auch, dass die mentale, also die gedankliche, geistige Vorbereitung sehr, sehr wichtig ist. Dass man damit rechnet, dass das kommt, dass man sich vorbereitet und dass man in Jahren des Trainings sich eben genau auch auf solche Situationen vorbereitet und der Körper es dann durchsteht, weil er gute Reserven angesammelt hat. Und das bedeutet für uns alle, denn es kann sehr gut sein, dass auf einige von euch demnächst oder in einigen Jahren so eine unmögliche Strecke auf euch dazukommt, wo grundsätzlich alles in Frage gestellt wird, dass wir heute mit Jesus leben, so gut wir es können, dass wir morgen mit Jesus leben, so gut wir es können und übermorgen und dass wir Fettreserven ansammeln.
dass wir Bibelverse ansammeln, dass wir Erfahrungen ansammeln, dass wir vielleicht irgendwo auch einen Rucksack haben an Verheißungen, die Gott uns mal gegeben hat im Leben und die wir dann aufschlagen können und dann sehen können, da hat er das gesagt, da hat er das gesagt, da hat er das gesagt. Ich gehe weiter mit ihm. Wenn du drin bist, geh einfach Schritt für Schritt weiter, kämpf dich durch, geh durch diese Wand, du wirst es schaffen, das Unmögliche wird möglich, auch wenn es tatsächlich sich im Augenblick nicht so anfühlt. Diese Wand fordert uns bis an die Grenze. Und der Mann, der vielleicht am allerstärksten diese Wand, diese unmögliche Strecke gefühlt hat, war neben Mose der Hiob, der alles verloren hat, der seinen ganzen Besitz verloren hat, der seine Kinder verloren hat, der seine Tiere verloren hat und letztlich auch noch seine Frau, die zu ihm gesagt hat, Hiob, sieh's doch ein, dass es sich nicht lohnt, an Gott zu glauben. Sag Gott ab, fluch ihm und sterb. Kommt dann noch ganz zum Schluss von seiner eigenen Frau. Aber Hiob sagte nur, was du sagst, ist gottlos und dumm. Das Gute haben wir von Gott angenommen, sollten wir dann nicht auch das Unheil annehmen? Und ich glaube, dass Hiob zu dieser Entscheidung bei der unmöglichen Strecke trotzdem tippelweise Millimeter für Millimeter vorwärts zu gehen, dass er das so entscheiden konnte, weil er diese vielen Jahre hinter sich hat, wo er auch im Guten, auch im Wohlstand an Gott festgehalten hat, großzügig war, die Armen versorgt hat und einfach mit seinem Gott gelebt hat. Jetzt kommt die steile Strecke. Die steile Strecke könnte man vielleicht als eine Art Light-Version der unmöglichen Strecke bezeichnen. Die steile Strecke ist einfach mal anstrengend. Sie ist mühsam, sie ist lästig, sie ist nervig, sie ist ermüdend, sie ist auslaugend. Wann ist das endlich fertig? Manchmal ist das ein kurzes, steiles Stück, so ein halber Tag oder ein Tag oder auch mal eine ganze Woche. Und dann gibt es aber solche steilen Strecken, die können mal Monate gehen oder sogar Jahre. Und man wird wirklich so richtig müde und erschöpft und fragt sich, wann hört das auf? Das Gelände flacht einfach nicht ab. Und die Antwort oder die Losung für diese Strecke ist einfach, geh weiter. Geh einfach tapfer mit Jesus weiter, Tag für Tag für Tag. Bleib treu in deinen Aufgaben, zieh sie durch, lauf nicht weg, bleib treu im Kleinen. Deine Belohnung wird reichlich sein. Vermeide auf diesen langen, anstrengenden Strecken das Schimpfen und Murren. Entscheide dich einfach und ich gehe jetzt nicht mehr diesen Weg des Murrens und des Schimpfens und ich werde mich nicht mehr jeden Tag aufregen und mich ärgern. Ich sage Ja zu dieser Strecke, weil ich weiß, dass dieser lange Tunnel ein Ende hat und weil ich mein Ziel kenne. Der bequemere Weg ist eben nicht oft der bessere Weg, nicht der richtige Weg. Ich stelle euch eine weitere Strecke vor, die dornige Strecke. Ihr müsst euch das so vorstellen, auf den beiden Seiten des Weges gibt es Dornenhecken, die in den Weg hineinwachsen und ich muss durch diese Dornen und sie tun verdammt weh und sie stechen. Es können psychische Schmerzen sein, körperliche Schmerzen, Schmerzen, die Menschen uns zufügen. Das Leben tut einfach weh. Und Paulus selbst musste lange, vielleicht sogar bis an sein Lebensende, durch diese Dornen hindurch. Er schrieb, es ist mir ein Leiden auferlegt worden, bei dem mein Körper wie von einem Stachel durchbohrt wird. Einem Engel des Satans wurde erlaubt, mich mit Fäusten zu schlagen, damit ich vor Überheblichkeit bewahrt bleibe. Und es ist einfach auch Tatsache, dass es in jeder Gemeinde und immer wieder Zeiten gibt, wo es einfach weh tut, wo irgendetwas mich so richtig verletzt und so richtig schmerzt. In Seele, Leib oder Geist.
Sogar das kann sein. Dass es in meiner Gottesbeziehung einen Stachel gibt und ich Gott einfach nicht mehr verstehe, ich mit gewissen Dingen nicht mehr klarkomme. Und es wird uns gesagt, lauf auch dann weiter. Halte auch dann an Jesus fest. Es gibt einen Mann in der Schweiz, der jetzt schon lange durch ein extremes Leiden hindurchgeht. Ein Mann, der mit einer seltenen Gabe der Prophetie beschenkt ist und auch heute noch Menschen, die aus der ganzen Welt ihn besuchen, in seinem Haus, in einigen bei Thun, der wirklich durchs Leiden muss und musste, schon lange Zeit. Ich habe ihn vor einigen Jahren mal interviewen dürfen für eine Zeitschrift und ich muss euch einen Teil des Interviews unbedingt mal lesen. Könntest du uns kurz erzählen, Erich, so heißt er, Erich Reber, worin eigentlich dein Leiden besteht? Mein aktuelles Leiden dauert jetzt 8 Jahre. Vor 4 Jahren hat es sich stark verschlimmert. Vor diesen 8 Jahren hatte ich den ersten Schub Multiple Sklerose, der eine Trigeminusneuralgie ausgelöst hat. Das ist ein Gesichtsnerv und wenn der verrückt spielt, dann ist es fast nicht zum Aushalten. Das weiß ich aber nicht aus eigener Erfahrung. Nach ärztlich anerkannter Auffassung, so erzählte Erich, gehört die Reizung dieses Gesichtsnervs zu den schlimmsten Schmerzattacken, die ein Mensch haben kann. Auf der Schmerzskala von 1 bis 10 wird dieser Schmerz bei Faktor 10 angesiedelt. Tag und Nacht kommen diese Attacken, etwa 60 Mal am Tag. Das kann jeweils bis zu 2 Minuten dauern, mit dem Wert 10 auf der Schmerzskala. Der Schmerz schießt plötzlich ein und fühlt sich an, wie von brennenden Kohlen berührt zu werden. Unerträglich. Ich werde also ständig überfallen. Die Multiple Sklerose löst auch Fatigues aus, eine Kombination von quälender Müdigkeit und massiver körperlicher Erschöpfung. Man fühlt sich wie von einem Panzer zermalmt und dazu kommt noch die Übelkeit. Wie erlebst du Gott in diesem Leiden? Als das Leiden angefangen hat, waren wir als ganze Familie in Israel im Einsatz. Dort stieß ich 2 Tage vor meinem ersten Schub in der Bibellese auf 3 Männer im Feuerofen. Mir war die Geschichte vertraut, aber ich erkannte zum ersten Mal, dass die 3 Freunde gebunden in den Feuerofen geworfen wurden. Nebukadnezar sah dann im Feuerofen eine 4. Person, die aussah wie ein Göttersohn. Sie ging dort im Feuer umher und die 3 Freunde liefen ebenfalls frei im Feuer umher. Da spürte ich die Erkenntnis in mir, wir werden nicht vor jedem Feuerofen bewahrt, aber Gott ist mit uns im Feuerofen und wir können im Feuer frei sein. Diese Geschichte ist mir dann ganz zur persönlichen Botschaft geworden. Ja, aber was hat dir über die Jahre geholfen, die Schmerzen immer noch zu ertragen? Was soll ich sagen? Das Wissen, nicht Gott verlassen zu sein. Das Wissen, dass das nicht das Ende ist, dass letztlich ewige Herrlichkeit mich erwartet. Mein Arzt hat mir gesagt, er hätte noch nie jemanden getroffen, der solche Schmerzen so ertragen hätte. Ich konnte ihm von Jesus erzählen. Und dieses Interview ist jetzt auch schon mittlerweile Jahre her. Und er ist immer noch dran. Und er prophezeit immer noch ganz im Verborgenen, arbeitet immer noch in seiner Gemeinde mit. Und er ist unglaublich tapfer. Und es ist nicht eine Tapferkeit, die verkrampft ist, sondern man sieht es und spürt es ihm einfach an, dass er Jesus liebt und mit diesem Jesus weitergeht. Jetzt kommt eine ganz andere Strecke. Die ist wahrscheinlich einigen von uns auch gut vertraut. Also ich kenne sie persönlich sehr gut und das ist die öde Strecke. Die öde Strecke. Die öde Strecke hat wenig Dornen oder sogar keine. Sie ist auch nicht besonders steil und den Mann mit dem Hammer gibt es auch nicht, aber sie ist öde. Überhaupt nicht abwechslungsreich, immer dasselbe, dieselbe Routine, dieselbe Arbeit, dieselben Gottesdienste, dieselbe ICF, dieselben Bibelstellen, dieselben Stolpersteine, dieselben üblen Angewohnheiten meines Mannes oder meines Chefs. Das Leben ist ein Stück langweilig geworden.
auch das Leben mit Gott. Ich erlebe keine besonderen Berührungen mehr. Die Bibel ist irgendwie langweilig geworden. Hauskreis, na ja, Gottesdienst, na ja. Gott ist wie in einem Nebel verborgen. Die öde Strecke. Das Leben läuft zwar nicht schlecht im Allgemeinen, es geht mir nicht besonders schlecht, aber wo bleiben die Gewürze? Wo bleibt das Besondere? Wo bleibt das Berauschende? Es ist einfach weg. Lauf weiter. Lauf weiter auch auf dieser Strecke. Mit Jesus an deiner Seite und zu Jesus hin, der dir am Ende deines Lebens so begegnen wird, dass sich jede Öde gelohnt hat. Es wird ein rauschendes Fest geben, es wird keine Langeweile mehr geben. Halte die jetzige Langeweile aus. Sei treu im Kleinen. Danke für das, was du hast. Danke für die kleinen Dinge. Danke für die kleinen Worte Gottes. Hör nicht auf mit dem Gebet, hör nicht auf mit dem Leben in der Gemeinschaft der Glaubenden, auch wenn es dir nicht mehr so viel gibt und seinen Geschmack ein Stück weit verloren hat. Halte diese Geschmacklosigkeit auf. Höre nicht auf, tapfer und dankbar an dein pflichtgemäßes Tagewerk zu gehen, von ganzem Herzen für Jesus und mit ihm. Und du kommst vorwärts. Gerade in diesen öden Zeiten kommst du viel stärker vorwärts, als du denkst, als es sich anfühlt. Du denkst, ich bewege mich irgendwie im Kreis, immer dasselbe. Und in Wirklichkeit bewegst du dich nicht im Kreis, du bewegst dich in Spiralen, immer weiter nach oben. Und dann kommt noch die neblige Strecke. Du bist verwirrt, du weißt nicht, was auf dich zukommt. Du machst dir Sorgen, was wird aus mir, was wird aus meiner Familie, was wird aus meinem Beruf, was wird aus dieser Welt. Du musst wichtige Entscheidungen treffen und Gott redet einfach nicht und du weißt nicht, was du tun sollst. Und alles ist unsicher und auch manche Glaubenswahrheiten stehen plötzlich in Frage. Du weißt nicht mehr, ob das oder das wirklich stimmt. Vielleicht ist das alles gar nicht wahr. Es gibt diese nebligen Strecken, wo wir wirklich nichts mehr sehen, wo wir die Sonne nicht mehr sehen. Aber dann schau bitte runter und da siehst du einen Weg, siehst vielleicht 1 oder 2 Meter, mehr siehst du nicht, aber du bist auf dem Weg, gehe weiter. Gehe weiter in diesen Nebel hinein. Er wird sich eines Tages wieder lichten. Die Sonne wird wieder kommen. Und ich denke, den meisten Christen werden irgendwann mal diese vernebelten Strecken zugemutet. Lauf weiter, gerade zu dieser Zeit. Sei treu im Kleinen. Ja, und dann kommt eine Strecke, die es wirklich in sich hat und die oft viel gefährlicher ist, als wir denken. Und das ist die schöne Strecke, wo die Blumen links und rechts wachsen, wo es viele Oasen gibt, wo es eben auch viele Verführungen gibt. Ich darf jetzt schon seit geraumer Zeit auf einer solchen Strecke unterwegs sein und ich muss mich dazu bekennen, es ist wirklich so, ich habe zurzeit schon einige Jahre jetzt so ein richtig schönes Leben. Und ich habe oft ein schlechtes Gewissen. Stimmt irgendwas nicht mit mir? Leide ich zu wenig? Ein Christ müsste doch mehr leiden. Und Gott sagt mir immer wieder, Jens, sei nicht so blöd. Nimm das an, nimm diese Strecke auch an. Ich habe auch andere Strecken hinter mir, sehr schwere Strecken, aber diese schöne Strecke, die soll ich von ganzem Herzen leben und von ganzem Herzen dafür danken. Aber auch dieser Weg hat seine Gefahren. Man kann Gott auf ihm vergessen. Es gibt so viele Schönheiten, so viele Ablenkungen, man kann sich mit so vielen beschäftigen, man hat keine Sorgen mehr, finanziell stimmt alles, auch die Wohnung ist schön und man lebt in guten Beziehungen und man ist in einer tollen Gemeinde. Und plötzlich wird das alles eben dann doch zum Ersatz für die Beziehung zu Jesus selbst. Paul Gerhardt, der berühmte deutsche Liederdichter, hat das in seinem berühmten Lied Die güldene Sonne mal so ausgedrückt: Willst du mir geben, womit mein Leben ich kann ernähren, so lass mich hören, allzeit im Herzen das heilige Wort, Gott ist das Schönste, das Größte und Beste.
Gott ist das Süßste und Allergewisste, aus allen Schätzen der edelste Hort. Es kommt gerade in diesen Zeiten sehr darauf an, diese ganz persönliche Beziehung zu Jesus zu pflegen, in der Dankbarkeit zu bleiben, Gott immer auch in der Stille zu suchen, auch immer wieder mal, gerade wenn wir so im Wohlstand leben, die Zeiten zu suchen, wo wir das alles mal auf die Seite legen, vielleicht sogar das Essen, wo wir das Handy auf die Seite legen, das Fernsehen auf die Seite legen und die Medien, wo wir uns zurückziehen, vielleicht auch mal für längere Zeit und einfach mal diese Einsamkeit aushalten, um uns auf Jesus selbst zu besinnen. Ich habe das mal in einer Liedstrophe so formuliert: Wenn das Glück uns winkt und uns viel gelingt, schenkst du uns Genuss und Freuden, lass uns dankbar bei dir bleiben, denn die Welt vergeht, nur dein Reich besteht. Also egal, wie es sich anfühlt auf der Etappe, auf der du unterwegs bist, halte die Verbindung zu Jesus, halte weiterhin die Gebote Gottes und setz dich für ihn ein. Und sei großzügig und freigebig, wenn es dir gut geht, und teile dein Gutes mit anderen. Vielleicht bist du auf einer Strecke unterwegs, die noch ganz anders aussieht oder sich anfühlt. Bleib in jedem Fall ausgerichtet auf das ewige Ziel. Der Mittelpunkt, die Mitte, das Tiefste und Schönste unseres ewigen und makellosen Erbes ist natürlich Jesus selbst und durch ihn und in ihm unser Vater im Himmel. Und dann aber dazu als wunderbarer Bonus eine ganze neue Welt, all inclusive. Unser Ziel schließt alles ein. Da ist diese Mitte, Gott und sein Sohn Jesus Christus. Und da ist das Ganze drumherum eine prachtvolle, echte, neue Welt. Und jetzt passt natürlich das Wort von Paulus sehr gut. Ich bilde mir nicht ein, Brüder und Schwestern, dass ich es schon geschafft habe, aber die Entscheidung ist gefallen. Ich lasse alles hinter mir und sehe nur noch, was vor mir liegt. Ich halte geradewegs auf das Ziel zu, um den Siegespreis zu gewinnen. Dieser Preis ist das ewige Leben, zu dem Gott mich durch Jesus Christus berufen hat. Und da kommt jetzt noch ein Wort am Schluss. Die nächste Folie noch. Nachdem ich diese Predigt fertiggestellt habe, habe ich einfach gemerkt, am nächsten Tag, als mir dieser Vers begegnet ist, mit dem möchte ich gern den Sack zubinden. Denn es gibt natürlich die ängstlichen Gemüter unter uns, die sich fragen, schaffe ich das? Und es ist einfach so, es ist nun mal ein Marathon. Wir müssen ihn nun mal laufen. Da kommt niemand drum herum. Aber es gilt, doch der Herr ist treu, er wird euch stärken und vor dem Bösen beschützen. Und damit möchte ich den Sarg wirklich zubinden. Wir sind einen Moment still und denken noch über ein paar Fragen nach. Wie heißt meine jetzige Wegstrecke? Bin ich noch auf Kurs? Was lenkt mich zu stark ab? Oder warte ich immer noch auf die Sänfte oder das Auto oder das Motorrad oder den Helikopter oder den Papa, der mich auf den Rücken nimmt, statt die nächsten Schritte mit meinen Füßen auf meinem Weg zu laufen? In diesem Sinne, Amen.